jeden Fall, ich habe ein Päckchen bekommen. Ich habe ein Päckchen bekommen von Fuego. Warte schnell, jetzt hier die Adresse abdecken. Ich habe ein Päckchen bekommen von Fuego. Man sieht es da. Das ist eine Berner Streetwear Brand. Sie haben mir nicht gesehen, dass ich das hier machen muss. Sie haben mir auch nicht gesehen, yo, pack das im Stream aus, pack das auf Insta aus, pack das irgendwo aus. Sie haben einfach gesagt, yo, wir schicken dir mal etwas vorbei. Sehr, sehr geil. Falls die eine oder andere Firma noch da zulässt, können wir gerne auch etwas vorbeischicken, würde mich sehr, sehr freuen. Ne, auf jeden Fall, ich habe das Päckchen bekommen und das packen wir jetzt aus. Mit ein paar Kleider drauf. Drauf. Mit ein paar Kleider drin. So, also, ich würde jetzt mal sagen, wir packen das mal aus. Und übrigens, ich sehe es ja hier, das ist nicht das Päckchen, wo Fuego irgendwie draufsteht, sondern das ist das Päckchen für Triple Distilled Irish Whiskey. Huch! Alkohol ist schlecht. Bitte kein Alkohol trinken, meine Damen und Herren. Sie machen das, weil sie eben, um die Umwelt zu schonen, verwenden wir für unseren Paketversand bereits benutzte Kartons. Ehren, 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 Jungs. Sehr, sehr cool, dass sie schon gebrauchte Sachen brauchen. Also wirklich, Ehre geht raus an Fuego. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe die Marke davor noch nicht wirklich etwas davon gehört haben. Aber ey, ich habe ihnen Insta ein bisschen abgecheckt und es hat noch geil ausgesehen. Und es hat noch geil ausgesehen. Hast du ein Emmi Caffe Latte heute schon getrunken? Ich habe heute das Emmi Caffe Latte schon getrunken, ja. Ja, habe ich schon, ja. Also, let's go. Knossi auf Wish bestellt, ja, ich weiß schon. Oha, ich sehe da gerade schon etwas drin. Oha, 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 oha. Okay. Wie legt man die an? So. Legt man die so an, oder was? So. Arm durch über die Schulter. So, hä? So. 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 So, oder? Oder? Das ist gut. Passt das so? Auf einer Skala von 1 bis 10, wie sehe ich aus? Clap in den Chat. Sieht gut aus, oder? Passt, hä? Ja, ich würde sagen, passt, oder? Das gute alte Silikagel. Soll ich essen? Soll ich essen? Ja, pisst euch. Also, die Dinge sind extrem praktisch, ja, aber ich muss sagen, ganz ehrlich, eventuell gibt es da Verlosungen mal. Ich bin nicht so Fan von diesen Taschen, muss ich sagen. Ich bin nicht so Fan von diesen Taschen, aber die sind eher, dass sie es mir vorbeigeschickt haben. Aber, also ich finde, das Logo da drauf sieht eigentlich auch noch relativ nice aus. Fuego sieht Fuego aus, würde ich mal sagen, auf Spanisch angelehnt. Geil, danke, danke. Und dann haben wir, oha, da haben wir T-Shirts. Mehrere T-Shirts, Digga. Oha, ein T-Shirt hier. Oha, oha. Wie findet ihr? Wie findet ihr das da hier? Oha. Ich finde, es ist noch frech, oder? Also, oha. Das ist noch geil. Fresh, würde ich auch sagen. Das ist noch geil. Und hier vor, ganz auf Dezent, steht einfach so Fuego drauf. Man sieht es jetzt vielleicht nicht so gut. Ich finde es noch nice. Ich finde es noch eine freche Sache. Chilliges Ding. Ich muss aber jetzt das anlegen, oder? Ich muss anlegen. So, aber das kann ich nicht. Ich muss schnell mir umziehen. Ich muss schnell aus der Kamera. Auf Twitch keine nackte Haut. Ich muss mich schnell umziehen. Also, oha. Passt, oder? Passt, oder? Ey, das passt hure gut. Es passt sehr, sehr gut. Ich finde, das sieht gut aus. Das kann man gut so machen an mir. An mir passt das gut. Also, sehr, sehr nice. Könnte ein bisschen grösser sein. Ja, komm, leck mir am Arsch, Alter. Ich finde das nice. Ich finde das ein nice T-Shirt. Kann man so machen. Jetzt kommen wir gleich zum nächsten. Hier, klimaneutral ist das Ganze hergestellt gekommen. Also, da fühlen wir uns nochmal gut. Schon nachdem, wo wir schon vegetarische Hummus-Chips gegessen haben, fühlen wir uns jetzt auch mit dem da hier gut. Nein, aber jetzt mal Real Talk. Ich finde das wirklich nice, dass sie sehr achten auf so wenig wie möglich an Fußabdruck hinterzulassen mit diesen Kleidern. Ja, das ist geil. Und das ist das Longsleeve. Oha, war das Longsleeve hier mit... Das da hier ist das Detail. Also hier so Fuego. So sieht es ungefähr aus. Also es ist white. Und Fuego ist so mit der, ja, Regenbogenfarbe aufgedruckt. Aber es ist gestickt, also es ist nicht printed, sondern gestickt, das ist sehr geil. Rückseite, nichts Spezielles. Legen wir jetzt doch gerade mal an. Legen wir direkt an. Oha, meine Frisur. Was ist denn hier los? Ja, meine Frisur ist los, ich weiß schon. Chat, ich weiß es, ich weiß es. Das darf ich anlegen. Also, das ist 11 von 10. Oha. Oh, Neoprenanzug oder was? Wie sehe ich aus? Wie sehe ich aus? Oh Scheiße, okay, ich mache mich zum Affi, ich mache mich zu. Hallo? Was habt ihr? Nee, ich kann's nicht. Scheiße! Scheiße! Warte schnell, ich mach es kaputt. Nein, oder? Ah, jetzt ist gut, jetzt ist gut. Ich checke nicht, was ich falsch mache. Was mache ich falsch, Chat? Hallo? Ah, das andere, das andere. Oh, Scheiße. Gute News, ist nichts kaputt gegangen. Ja, ich muss sagen, das da hier, das gefällt mir ein bisschen weniger. Ein bisschen kurz, es geht, es geht. Ich muss sagen, das gefällt mir ein bisschen weniger. Mir hat das andere besser gefallen. Das T-Shirt um einiges besser gefallen. Aber, hey, das kann man eigentlich auch machen. Wenn es mal heiß draussen ist, ist ganz so ein Legeres, hä? Aber ja, weiss, ja. Ich bin aber nicht so der weiße Ton. Kann man so machen, also ich würde sagen, kann man machen, aber ist jetzt nicht my favorite. Ich habe das andere besser gefunden, das andere geiler gefunden. Und dann haben sie noch Stickers dabei. Geile Stickers sogar. Das da ist der eine Sticker, der ist noch geil. Ja, das ist Bern, hä? Bern City. Das da hier, ja. Der Sticker finde ich am geilsten. Von wo ist das? Von welcher Marke? Von Perskindol? Oder was? Von Perskindol oder von Mefa oder von wem? Mefa oder Perskindol? Ich weiß nicht mehr genau. Ja, moin. Und das da ist noch das Hauptdings. Fresh. So, also. Danke viel, viel mal. Danke viel, viel mal, Fuego, für die geilen T-Shirts und für das der das Päckchen vorbeigeschickt hat. Sehr, sehr wild T-Shirt. Das ist mein Favorite da, was er mir geschickt hat. Sehr, sehr geil. Und ich hätte gerne noch mehr machen, wenn ihr Bock habt. Sehr, sehr cool. Danke viel, viel mal.